Willst du nicht unser König sein? Was denkt ihr, wer ich bin? Du bist der Sohn Gottes. Das kannst du nicht gewusst haben. Niemand hat dir das gesagt, Petrus. Es wurde dir vom Wort offenbart. Du bist Petrus und auf diesem Fels werde ich meine Kirche errichten. Als wir warteten im Dunkeln, Hoffnungslos ohne Licht. Da kamst du geeilt vom Himmel, voller Gnade war dein Blick. Durch die Jungfrau uns gebogen, wurde die Verheischung wahr. Er verließ den Thron des Ruhmes, kam zur Krippe dort im Stall. Freist den Vater, freist den Sohn. Freist den Geist deins auf dem Thron. Gott der Ehre, Majestet. Freist den König aller Könige. Und verlor'n mir zu viel Süd, um dein Reich zu offenbaren. Um die Schöpfung zu erlösen, lehst du das Kreuz nicht ab. So an deine Schöpfung zu erlösen, saßt du, was danach geschah. Wusstest, das war unsere Rettung, als du unsere Trägen starb. Freist den Vater, freist den Sohn. Freist den Geist deins auf dem Thron. Freist den Vater, freist den König aller Königin. Als du morgens auferstandest, hielt die Welt den Atem an. Denn der Stein war weggerollt, der Tod bezwungen durch das Lamm. So zerstiegen aus den Gräbern, Engelsaar und Staunen zu. Wer auch immer kommt zum Vater, dessen Sehne fühlt gesucht. Und die Kirche war gewohnt, wo die durch den ganzen Blatt. Ja, die Wahrheit sei verschwunden, sie besteht jeden Tag. Weil ein Lied in seinem Namen und sein Beruf noch heute lebt. Ich bekomme neues Leben, weil mich Jesus Christus liebt. Ich habe den Tod erwartet. Weiß den Vater, weiß dem Tod. Weiß den Geist deins auf dem Thron. Ich habe den Tod erwartet. Der Tod wird nicht mehr sein, noch Leid, noch Geschrei, noch Schmerz. Ich mache alles neu. Ja, ich komme bald.